Ich gehe jetzt damit schwimmen. Sie überlegt es zumindest. Ist gut, zu trinken. Hallo, alter Schmollmerz. Du bist doch ein Waschbär. Weißt du, was du tun musst, wenn du frustriert bist? Nein, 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 nein. Einfach schwimmen, einfach schwimmen, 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 wir schwimmen. Du bist ja ein kleiner Waschbär mit dem Hasenschwimmen. Der lernt das Schwimmen nicht mehr.